Hey, Baby. Ich wollte dir nur schnell Hallo und ich liebe dich sagen. Creepy. Oh, gute Nachricht. Ich komme bald nach Hause. Yay! Scheiße. Ich muss hier weg. Wenn dich dies erreicht, such mich nicht. Kein Problem. Ich bleib zu Hause und chill meine Base. Steig einfach wieder ein und verheim. Soll sie doch ein Taxi rufen oder mit dem Bus fahren. Ja, Mann. Ah! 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 Oh mein Gott, ich hab Angst vor meinem eigenen Schaden. Schatten. Ja, vor meinem Schaden manchmal auch. Spiel mal die Mondschein-Sonate auf dem Klavier. Ja, logisch. Ich hab's sowas von drauf. Du geiler Pfeiler. Oh, ich muss dich berühren. Oh. Hey, Mia! Ich bin da. Ich weiß nicht warum, aber... Entgegen meines besseren Wissens bin ich hierher gekommen, um dich zu retten. Süße, du warst drei Jahre weg. Drei Jahre? Mhm. Wirklich schon drei Jahre? Die besten Jahre meines Lebens. Ich schwör's. Die besten Jahre meines Lebens. Ich schwör's.